Hey, guten Morgen. Einer meiner großen Vorbilder, Charles Spurgeon, sagte einmal: Was soll Predigt eigentlich? Warum haben wir eine Predigt im Gottesdienst? Was soll eine Predigt bewirken? Und er sagt, zwei Dinge soll eine Predigt bewirken. Das eine ist, Gott soll groß werden. Nicht, dass Gott nicht schon groß ist, aber wir kommen doch alle aus einer Woche, wo Gott irgendwie vom letzten Sonntag her gedacht ein bisschen kleiner geworden ist vielleicht, aufgrund der schwierigen Nachrichten, aufgrund von Ereignissen, die wir erlebt haben, Umständen. Deswegen tut es gut, am Sonntag hier zusammenzukommen und Gott wieder groß zu machen, groß werden zu lassen, im Gottesdienst, aber auch in der Predigt. Und das Zweite ist, eine Predigt soll Leben verändern. Irgendwas soll verändert werden in unserem Herzen, in unseren Köpfen, in unserem Leben. Und wenn es nur einfach ist, dass unser Glaube auch wieder größer wird an diesen großen Gott. Und das wünsche ich mir für diese Predigt heute Morgen. Gerade bei dem spannenden Thema, können wir der Bibel überhaupt vertrauen? Ist die Bibel nicht ein Märchenbuch? Und da haben wir schon das Problem. Wie soll denn unser Glaube an Gott groß werden und unser Leben sich verändern, wenn wir uns von der Bibel verabschiedet haben? Wie ist das? Und ihr merkt schon, da ist eine gewisse Spannung in diesem Thema. Und ich bekomme immer die spannenden Themen im ICF Basel. Ja, Matthias im Vorfeld in der Predigtplanung sagt, Detlef, das ist so ein Thema für dich, kannst du mal drüber sprechen? Ich so, Dankeschön. Wie viel Zeit habe ich denn? Eine halbe Stunde, doch. Ja, super. Okay, dann versuche ich es mal. Und das ist jetzt die Herausforderung heute Morgen. Macht euch auf was gespannt, auf was gefasst und seid gespannt, so will ich sagen. Und ich möchte euch um eins bitten, wir werden viele Zahlen heute hören, ein bisschen Daten, Fakten. Wir müssen ein bisschen einsteigen in das Thema, wie ist die Bibel entstanden, wo kommt sie her und so weiter, wie war das, um da mal einen Überblick zu bekommen. Denn ich denke, wir brauchen so einen größeren Rahmen, um den Glauben nicht zu verlieren an die Bibel. Und versucht doch innerlich immer wieder diese zwei Sätze zu sprechen. Wenn ihr merkt, so, oh, jetzt wird es schwierig, einfach, Gott, du bist groß. Und das verändert mein Leben. Okay, dann seid ihr auf dem richtigen Weg. Hier steigen wir ein. Die Bibel ist in sich schon, man kann es nicht anders sagen, ein Wunder. 66 Bücher, 39 im Alten, 27 im Neuen. Über einen Zeitraum von 1600 Jahren, geschrieben von über 40 Autoren, mittlerweile in Tausende von Sprachen übersetzt, gedruckt, immer noch das meistverkaufte Buch überhaupt, über den ganzen Zeitraum gesehen, wirklich verschiedene Rekorde, die die Bibel immer wieder schlägt. Und ich würde sagen, dass die Bibel wirklich die Grundlage unseres Glaubens ist. Aber ich möchte auch am Anfang sagen, wir glauben nicht an die Bibel. Ich glaube, das Christentum ist keine Buchreligion per se, sondern wir glauben an eine Person, wir glauben an einen Gott, an einen großen Gott, der sich auch in der Bibel und durch die Bibel offenbart. Okay, das ist schon mal wichtig zu wissen. Deswegen, das entspannt schon mal so ein bisschen, so quasi, okay, selbst wenn ich hier einen kleinen Fehler finde, selbst wenn ich auch mal einen Widerspruch habe, selbst wenn ich nicht alles verstehe, und wer versteht schon alles in der Bibel, Gott, du bist größer, du stehst da drüber und ich vertraue dir. Und ich verliere meinen Glauben nicht, auch wenn ich etwas nicht verstehe. Schaut ihr, wie kann man heute noch an die Bibel glauben, denn wir sind ja heute aufgeklärt. Wir haben die Bibelwissenschaft, die Bibelkritik und man weiß heute ganz genau, wie die Bibel entstanden ist. Im 19. Jahrhundert, und das möchte ich euch kurz mal hier zeigen, gab es so etwas, ein Mann, unter anderem Julius Wellhausen, der gesagt hat, ja, das erste Buch Mose, das hat gar nicht der Mose geschrieben. Oder es war irgendjemand, der sich Mose genannt hat, oder wir wissen das nicht so genau. Aber was wir wissen ist, das erste Buch Mose, da gab es mindestens 4 verschiedene Quellen, die da zusammengekommen sind. Ja, man nennt das die Quellenscheidungstheorie, könnt ihr alles googeln. Und ich versuche es relativ vereinfacht darzustellen. Das ist hochkomplex. Ich war selbst erstaunt in der Recherche vor der Predigt, wie komplex das ist. Und mittlerweile ist das auch wieder
überholt, aber manche glauben noch dran. Ist das, was auch an den Unis vermittelt wurde? Quellenentscheidungstheorie, Pentateuch, die 5 Bücher Mose, das erste Buch Mose. Wie muss man sich das jetzt vorstellen? Ich versuche euch das mal zu illustrieren hier. Also nehmen wir mal als Beispiel 1. Mose 1, Vers 1. Wie ist das entstanden? Ja, da gibt es verschiedene Quellen. Ja, am Anfang schuf Gott Himmel und Erde. Okay, da ist jetzt am Anfang, wenn wir das jetzt lesen, ich steige jetzt mal hier ein und jetzt habe ich hier eine Schere und eine Pinzette und es ist so, dass dieser Satz, da finden wir schon die 4 Quellen beispielsweise. Ja? Am Anfang, das ist jetzt so typisch D, da haben wir hier, das ist Deuteronomium, das ist eine Quelle, ja, nennt sich einfach so und jetzt können wir das hier so ausschneiden. Am Anfang. Und jetzt müssen wir nur gucken, dass wir das in den richtigen Behälter tun. Ja, also am Anfang dieser Satzteil, und es ist wirklich so, also es sind Verse, die aufgeteilt werden in verschiedene Quellen. Also am Anfang, das ist jetzt aus der Quelle. Schuf Gott, ja Gott, was steht denn da? Elohim, Elohist, wir haben eine Quelle, die nennt sich E. Das ist der Elohist. Ja, da haben wir ihn doch schon, ne? Der Elohist. Der Pessimist, schuf Gott, Elohim, zack, da haben wir diesen Satzteil in die Quelle. Der Mose hat ganze Arbeit geleistet. Himmel und Erde, das hört sich sehr nach P an. Wisst ihr, was P ist? Priesterschrift. Himmel und Erde, der Priester zwischen Himmel und Erde, das passt. Ich vereinfache sehr heute Morgen. Aber wirklich, das ist so ist man dran gekommen. Das ist Wissenschaft. Seht ihr, das hat nicht der Mose einfach geschrieben, das ist zu schwer, dieser Satz für einen Menschen. Da musste er verschiedene Quellen, sind da zusammengekommen. Wo haben wir den Priester? Da haben wir eine. Und irgendwann wechselt im Buch Genesis der Gottesname und dann kommt plötzlich Jahwe vor. Und dann denkt man so, Jahwe, Mose, du erfährst doch erst in 2. Mose 3, dass Gott Jahwe heißt. Also das konntest du gar nicht wissen. Deswegen, da haben wir die Quelle Jahwe oder den Jahwisten. So, und jetzt haben wir diesen Vers schön aufgeteilt in 4 Quellen. Und dann ist schwierig zu glauben, so könntest du weitergehen durch die ganze Bibel und dich fragen, ja, wie ist die Bibel entstanden? Wenn das so war, haben wir es hier mit dem offenbarten und inspirierten Wort Gottes zu tun, wer kann das dann auch glauben? Und natürlich liegt die Vermutung nahe zu sagen, ja gut, ich glaube, davon ist kein Wissenschaftler wirklich mehr ausgegangen. Ja, dass wir es hier mit einem geoffenbarten Wort Gottes haben, sondern der Ansatz war natürlich zu sagen, ja, können wir dem überhaupt vertrauen? Nein, also weder Mose noch wirklich Jesaja und all die Namen, das sind nicht diejenigen gewesen, die wirklich das Wort Gottes aufgeschrieben haben, sondern wir wissen es heute besser. Und seht ihr, das ist die Spannung, in der wir leben. Ja, sind wir dumm? Sind wir dumm, dass wir sonntags hier zusammenkommen und sagen, ja, aber ich glaube trotzdem, juhu. Aber ist das eine Grundlage? Sind wir dumm? Oder was gibt es für Argumente? Und ich habe mich dafür entschieden, heute Morgen nicht mit euch ein wissenschaftliches Seminar zu machen, keine Angst. Aber das ist einfach nur mal so ein Beispiel, wie das aussehen könnte. Was ich heute Morgen mit euch machen will, das ist eine kleine, spannende Reise durch die Entstehungsgeschichte der Bibel. Wir brauchen den größeren Rahmen, um zu sehen, wow, nee, also Gott, du bist über die Jahrhunderte und Jahrtausende immer wieder daran gewesen, dafür zu sorgen, dass wir dieses Buch in der Form heute so haben. Das ist ein Wunder. Und ich möchte mit euch einsteigen, ganz weit vorne, wir kommen später nochmal darauf zurück, wenn wir bei Mose sind, und das geht nicht so lange, denn wenn wir jetzt einsteigen, allein die Tora besteht aus 304.805 Buchstaben. Das hat sich auch nie geändert. Die hebräische Schrift besteht ja nur aus Konsonanten und du kannst sie mal in der hebräischen Bibel zählen. Es sind genau 304.805 Buchstaben, also die 5 Bücher Mose. Das ist krass, ja. Und immer wieder, wenn sie abgeschrieben wird, das bleibt gleich. Es ist unveränderlich, ja. Und das ist irgendwo ein Rahmen, den wir haben, wo wir merken, nein, das ist die Grundlage, das ist die Basis.
Und aufgrund dieses Textes wird das Alte Testament übersetzt, wird die Tora übersetzt. Wir steigen mal ein. 2000 vor Christus, zur Zeit Abrahams, hat man schon die Möglichkeit gehabt, Dinge aufzuschreiben. Denn man fragt sich ja, okay, wann wurde denn das, was wir lesen in der Schöpfungsgeschichte oder die Sintflutgeschichte, wann wurde das denn dann aufgeschrieben? Schon zur Zeit Abrahams, 2000 vor Christus, hat man die Keilschrift gehabt. Das heißt, das war klar, das ist nicht Tablet, das ist nicht digital, aber Keilschrift, da hat man schon in Tafeln sozusagen Buchstaben hineinkeilen können und Dinge aufschreiben können. Da gibt es Funde und das heißt Abraham, den wir ja in 1. Mose 12 schon lesen und seine Vätergeschichte auch schon in 1. Mose 11, also relativ früh, die konnten schon Dinge verschriftlichen. Wenn wir die Bibel ernst nehmen, dann hat Abraham mit 175 Jahren, so alt ist er geworden, noch gelebt, als Sem gestorben ist. Sem war ein Sohn Noahs, der ist 600 geworden, wenn wir die Bibel ernst nehmen. Sem hat die Sintflutgeschichte live erlebt. Und wenn wir den Generationen weitergehen, merken wir, Abraham ist ein Nachkomme Sems, Semit. Das Wort Antisemitismus leitet sich von Sem übrigens ab. Ein Sohn Noahs, die semitische Geschichte. Und weil Sem so alt geworden ist und Abraham später auch, haben die zeitgleich noch gelebt. Kann man überprüfen. Das heißt, Abraham war in der Lage, in seiner Zeit Dinge zu verschriftlichen, die Sem erlebt hat. Und es gibt Überlieferungen wie den Gilgamesch-Epos oder andere Geschichten auch über die Sintflut, die stattgefunden hat. Es gibt schriftliches Material aus dieser Zeit, nicht viel, aber es gibt sie, Erzählungen, Geschichten, die man nehmen konnte, auf die man sich beziehen konnte. Und es gibt Informationen, so will ich sagen, aus erster Hand. Ich bringe so ein paar Facts, nicht alles heute Morgen. Wie gesagt, die Uhr läuft erbarmungslos ab. Keilschrift. Schon Mose war dann später in der Lage, das Ganze auf Papyrus zu schreiben. Papyrus ist der Vorläufer des Papiers. 1500 vor Christus ging das schon los. Funde im alten Ägypten reichen bis 2000 vor Christus zurück. Also schon relativ früh konnten die Ägypter Dinge auf Papyrus schreiben. Das war wesentlich nachhaltiger. Da konnte man sehr viel schreiben. Und wir müssen davon ausgehen, dass Mose, als er den Auftrag bekommt am Sinai, schreibe alles auf. Und wo auch die Tora entstanden ist, die schriftliche Version, die Gebote, die aufgeschrieben worden sind, zunächst mal auf der Steintafel, später wurden sie dann übertragen, sie wurden ja auch zerstört und dann mussten sie nochmal aufgeschrieben werden. Mose sollte alles aufschreiben, er hat einen klaren Auftrag bekommen. Das lesen wir ja sogar, Mose schreibt alles auf. Und ich glaube auch, dass er es gemacht hat. Und er hatte auch die Möglichkeit, denn Papyrus gab es schon. Das heißt, er konnte schreiben, er konnte aufschreiben. Und es gab diese Quellen dann auch in schriftlicher Form. Aber wie war das jetzt, Detlef? Glaubst du wirklich, dass Mose das alles geschrieben hat? Es ist interessant, weil Jesus, wir kommen gleich zu Jesus, zitiert ja aus Mose. Und er sagt, habt ihr nicht gelesen bei Mose? Jetzt kann Mose natürlich stehen einfach für dieses Ding da. Aber das Alte Testament in der Form, wie es zur Zeit von Jesus vorgelegen hatten, natürlich nicht mit dem Namen Altes Testament, sondern Tanach, Torah, die Propheten und die Schriften, war 200 vor Christus, das weiß man, schon abgeschlossen, kanonisiert. Das heißt, das war schon klar, was dazu gehörte und was nicht dazu gehörte. Mose und die Propheten und die Schriften. Jesus zitiert ja daraus. Und für ihn ist Mose Mose. Habt ihr nicht gelesen bei Mose? Für ihn ist auch Jesaja Jesaja. Egal aus welchem Teil des Jesaja-Buches Jesus zitiert, ist es Jesaja. Wie muss man sich das vorstellen? Ich glaube, Mose hatte sowohl verschiedene schriftliche Quellen, die er benutzt hat. Deswegen, das mit dieser Quellentheorie ist gar nicht so abwegig, aber ich glaube tatsächlich, und da gibt es schon auch Wissenschaftler, die auch dieser Spur heute nachgehen und sagen, es könnte doch Mose gewesen sein. Ich meine, er hat ja auch lange gelebt und er war lange dabei und vor allen Dingen hat er ja
Infos aus erster Hand von Gott bekommen. Ich meine, er war 40 Tage, 40 Nächte ohne Schlafen, ohne Essen und Trinken auf dem Berg Sinai. Was machst du die ganze Zeit? Natürlich war Mose bei der Schöpfung nicht dabei. Good point. Aber man kann ja mal fragen. Vor allen Dingen, wenn ich 40 Tage mit Gott habe, irgendwann ist der Gesprächsstoff aus. Irgendwann hat Gott, jetzt habe ich alle Gebote gehört, jetzt habe ich alle Opfer, ich weiß, wie die Priesterkleidung aussieht, ich habe es alles schriftlich, aber jetzt habe ich noch eine Frage. Kannst du mir so eine Kurzversion so für die Schöpfung geben? So, wie war das am Anfang? Ist das Bullshit, sowas zu denken? Ja klar, da muss ich natürlich ernst nehmen, dass Gott tatsächlich mit Mose auf dem Sinai gesprochen hat, klar. Also wo fangen wir da an mit der Schere? Ja, wenn wir überall rausschneiden und sagen, ja Jesus, wenn du sagst Mose, dann meinst du gar nicht Mose, du meinst die Priesterschrift, wird es schwierig. Ich vereinfache sehr, aber versteht ihr das Problem? Du kannst nicht einfach irgendwo was rausschneiden und sagen, ja, das passt so nicht, Bibel, Bastelbogen, ich reiß die Seiten raus, die mir nicht passen. Dann bricht alles zusammen irgendwo. Dann kannst du auch Jesus letzten Endes nicht wirklich in allen Punkten ernst nehmen. Und sagen, ja Jesus, okay, das hast du nicht gewusst. Ja, das war gar nicht der Mose. Verstehst du, was ich sagen will? Und erklär das mal einem orthodoxen Juden, das ist die Torah aus, erklär ihm das mal mit der Schere. Ja, wird schwierig. Ich glaube, das überlebst du gar nicht. Ja? Man hat in Qumran dann eine Jesaja-Rolle gefunden, das ist im Süden von Israel in der Negev-Wüste, ein kleiner Hirtenjunge, 1947, ist ein magisches Datum. Bis dahin hatte man nicht wirklich, jetzt kommen wir mal so in diesen Bereich von Funden, die man ja auch gemacht hat, archäologisch, die beweisen, dass die Bibel, das biblische Material korrekt ist und dass es auch richtig übersetzt wurde. Man hat unter anderem eine komplette Jesaja-Rolle gefunden, ausgestellt im Israel-Museum, heute unter Verschluss. Ich habe sie schon noch im Original gesehen, 1989 war sie noch frei verfügbar, eine ganze Rolle ausgerollt und das ist eine Rolle aus einer ganz, ganz frühen Zeit, wo man merkt, so unsere Übersetzung, die wir haben, die Grundlage des Jesaja-Textes, den wir haben in unseren Bibeln, das ist wirklich entspricht dem Text, den man gefunden hat. Das ist das, was auch zur Zeit von Jesus schon zur Verfügung war, als er in der Synagoge war und man reichte ihm die Rolle des Buches Jesaja und er rollte sie auf und las aus Jesaja 61, dann ist das genau der Text, den wir auch heute in unseren Bibeln vorfinden. Deswegen, das war ein sensationeller Fund 1947, Qumran. Und ich habe so den Eindruck, dass Gott zwischendurch immer so okay, komm. Ja, ich lasse den kleinen Hirtenjungen das mal so finden. Ne? So die kleinen, der war kein Wissenschaftler, aber hat einen Jahrtausendfund gemacht, ne? Indem er seine kleine Ziege oder Schaf da gesucht hat. Und das ist für mich beeindruckend, phänomenal. Und ich glaube wirklich daran, dass Gott einfach seine Geschichte, auch die Archäologie, übrigens heute in Israel, ich bin viel in Israel, reise dort ja im Moment nicht, ist schwierig, aber ansonsten schon. Und es ist phänomenal, was man für archäologische Funde macht. Wo ich manchmal den Eindruck habe, dass das vereinfacht gesagt, Gott die Wissenschaftler darauf stößt und sie finden etwas und sagen, okay, dann hat es den Hiskia und das also doch alles gegeben und man findet Münzen, man findet Beweise eigentlich dafür. Nicht, dass wir es immer bräuchten, aber manchmal ist es auch gut, Beweise dafür, dass die Bibel so stimmt und dass es all das doch gegeben hat. Ja? Und wir Menschen ticken so und deswegen müssen wir uns nicht für dumm verkaufen lassen und sagen, ja, die Bibel ist ein Märchenbuch. Nein, es ist ein Buch, was auch geschichtlich, historisch ernst zu nehmen ist. Und oft sind Wissenschaftler auch durch die Berichte der Bibel drauf gekommen, ach, da könnten wir mal an dem Ort suchen. Ja, Sodom und Gomorra zum Beispiel, ich war da in dem Tal, wo man jetzt gerade Ausgrabungen macht und ein Professor, nichtgläubiger Professor, der das findet und sagt, Sodom verbrannt, ist nicht irgendwo im Toten Meer, was man lange angenommen hat, sondern in Jordanien. Und ich war da jetzt schon 2-mal und habe mir verbrannte Steine mitgenommen, denn Keramik schmilzt nur bei 3000 Grad. Und solche Temperaturen kann man nicht anders erzeugen, als wenn wirklich
übernatürliche Temperaturen entstehen. Und das kann man sich anschauen. Weil man sieht so, also hier ist wahrscheinlich Sodom gewesen. Und die Geschichte, die wir lesen, stimmt so. Und das sind Professoren, Archäologen, die da forschen und jetzt diese Sachen finden. Phänomenal. Wir steigen mal ein ins Neue Testament. Da ist vor allen Dingen Lukas derjenige, der mich am meisten fasziniert. Denn Lukas ist der das längste Evangelium geschrieben hat, mit dem meisten Text und der für mich so super recherchiert hat. Ja, er hat ja alle nochmal gefragt, andere haben schon vor mir geschrieben, aber ich recherchiere das jetzt nochmal und er schreibt ein ganzes Evangelium und das ist für mich das Faszinierendste. Es hat immer wieder diese Menschen gegeben, die sagen, wir müssen diese Story von Gott aufschreiben, verschriftlichen, damit andere Menschen das erfahren und dann glauben können an Gott. Und das war die Motivation von Lukas. Und Lukas macht das und schreibt das auf für einen Menschen. Er hat nicht geahnt, dass das Lukas-Evangelium mal verfilmt wird, die Geschichte von Jesus, und zum Teil in The Chosen jetzt zu sehen ist. Er hat nicht geahnt, dass Millionen von Menschen zum Glauben an Gott kommen, allein durch das Studium des Lukas-Evangeliums. Nein, er hat es geschrieben für einen Menschen, für Theophilus. Das war ein Freund von ihm oder vielleicht auch nur ein Bekannter, irgendein hoher römischer Regierungsbeamter, wir wissen es nicht genau. Und für ihn schreibt er ein ganzes Evangelium. Ein Evangelium, deswegen haben wir 4 Evangelien auch in der Bibel. So, eins ist nur für Theophilus, du darfst auch drin lesen. Aber eigentlich ist es nur für Theophilus, damit du erkennst, schreibt Lukas, dass diese Dinge wahr sind. Alles schriftlich zusammengepackt für Theophilus. Und das ist Wahnsinn. Und das zeigt mir auch, es kommt auf den Einzelnen an. Gott ist der Einzelne wichtig. Du als der Einzelne bist ihm wichtig. Und wenn links und rechts heute neben dir Menschen sagen, ach komm, ich weiß nicht und ich habe Mühe, kann ja sein. Aber vielleicht spricht Gott dich heute genau an, meint dich und sagt, du bist der Theophilus heute Morgen. Und ich möchte, dass du erkennst, dass diese Dinge wahr sind. Dann lies doch mal das Lukas-Evangelium. Lies es doch mal vor diesem Hintergrund, okay, ich lasse mich darauf ein, wenn du da Zweifel hast, wenn du da noch nicht so überzeugt bist. Lukas hat sich extra diese Mühe gemacht, um Menschen, die Zweifel haben, ja, einen guten Grund zu geben, zu glauben. Ja, der Einzelne ist wichtig. Und ja, dann, ich muss das schon sagen. Also dann gibt es diesen Stammbaum, auch bei Lukas. Matthäus hat ja einen Stammbaum, das geht bei Abraham los und Lukas geht zurück bis auf Adam. Und sagt so, ja, und Adam zeugte so und Adam und irgendwann Jesus. Ich weiß auch, wenn du jetzt liest wissenschaftlich, ich meine, ich bin ja nicht dumm. Ja, ich bin ja nicht dumm, ich lese ja auch, ja, ob es Adam wirklich gegeben hat, ob der überhaupt Adam hieß und wie das so genau war und ob wir da die biblischen Quellen so ernst nehmen können. Lukas war wahrscheinlich auch dumm. Ja, und hat einfach das so übernommen und Adam und der jüdische Kalender berechnet sich heute auch so bis ins Jahr 5700 irgendwas. Ja, sind die alle dumm? Und er nennt Adam und ja gut, der wurde von Gott erschaffen, sagt Lukas. Gott war am Anfang. Na, eigentlich geht der Stammbaum bis auf Gott zurück. Gott und er erschuf Adam. Ja, ist ja übernatürlicher. Geht das? Ja, bei Jesus war es ja genauso. Die Geburt von Jesus war auch übernatürlich. Also was glauben wir denn jetzt? Ja, dass Jesus übernatürlich geboren wurde, gezeugt durch den Heiligen Geist, okay, aber Adam nicht? Okay. Keinen weiteren Kommentar. Die Zeit der Kirchenväter. Ich mache jetzt ein bisschen schneller. Bin ich zu schnell? Kommt ihr noch mit? Gott ist groß. Und das verändert mein Leben. Er hat das im Griff. 200 bis 400 nach Christus zeigt der ersten Kirchenväter, da gibt es viel zu sagen. Und das ist ein Riesenkapitel. Überall könnten wir jetzt noch tiefer einsteigen, Detlef, ich weiß. Aber wir haben nicht die Zeit. Aber das ist die Zeit, in der auch das Neue Testament dann kanonisiert wurde, das heißt zusammengestellt wurde. Und da gibt es natürlich auch die wildesten Theorien, ja, was wurde da manipuliert? Wer hat denn das dann entschieden? Ja, dass da Matthäus, Markus, Lukas, Johannes reinkommen, die Paulusbriefe und das Thomas-Evangelium ist auch schön, kommt da nicht rein. Versteht ihr, es gibt so 2, 3 Dinge, die wichtig sind. Das, was dann in der Zeit auch von den Kirchenvätern entschieden wurde,
die fangen nicht bei Null an. Die haben Schriften genommen, die sich bereits etabliert haben in den ersten 2 Jahrhunderten der Christenheit. Die Paulusbriefe wurden gelesen, die Evangelien, Matthäus und so weiter, erst in Hebräisch, dann in griechischer Übersetzung. Das hat man gelesen, die waren schon sozusagen akzeptiert und man wusste auch, das ist von Matthäus und so weiter. Und alles hatte nicht Platz und irgendwann haben wir gesagt, 4 Evangelien reichen auch, wir brauchen nicht 8. Ja, so, und dann gab es verschiedene Kriterien, aber nicht so nach dem Motto, oh, da sind Informationen drin, die bringen ein falsches theologisches Bild, die schmeißen wir mal raus. Es gab schon auch neutestamentliche Apokryphen, ich ärgere euch heute ein bisschen, ja, das waren so Schriften, wo man sich nicht so sicher war, ist das jetzt wirklich von Petrus? Es gab Paulusbriefe, die waren gefälscht, das wissen wir, Paulus selbst erwähnt das, andere schreiben in meinem Namen, deswegen hier mein Siegel, mein Zeichen und so weiter. Es gab gefälschte Paulusbriefe und die hat man aussortiert, wo man sich nicht sicher war. Und das, was Fundament war in der frühen christlichen Kirche, haben wir gesagt, come on, das nehmen wir rein in den Kanon. Also da wurde nichts getrickst oder irgendwie was. Kurzversion, okay, Kirchenväter. Gehen wir weiter. Ich finde, eine Gruppe müssen wir heute Morgen noch mal kurz einen Beifall klatschen, und zwar jetzt, und das sind die Masoreten. Du fragst dich jetzt, wer sind die Masoreten? Das sind die Bibel abgeschrieben haben, immer wieder. Das ist zum Beispiel, warum wir Abschriften, es gibt ja keine Originalschriften mehr, gerade vom Alten Ersten Testament gibt es ja keine Originalschriften mehr. Das heißt, dann musst du das natürlich abschreiben. Du musst so einen Propheten Jesaja abschreiben, damit der erhalten bleibt. Aber die schreiben das nicht irgendwie ab, so wie wir so in der Schule so Texte abschreiben so und sondern man kennt ja, haben wir heute gelernt, genau die Wortzahl und Satzzahl und die Buchstabenzahl, 304.805 in der Tora zum Beispiel, wenn du die abschreibst, zum Schluss, der Masoret, deswegen Applaus, zählt die Buchstaben. Und wenn es 806 sind oder 804, weiß er, oh, da habe ich einen Fehler gemacht. Alles nochmal neu. Suche den Fehler. Das Wort in der Mitte des Buches hat man fett gedruckt, dass man nicht immer von vorne zählen muss. Dann kann man nämlich zum mittleren Wort und mittleren Buchstaben hinzählen und das muss die gleiche Summe sein zu den Buchstaben und Worten nach diesem fetten Wort in der Mitte des Buches. Cool, oder? Ja, die Masoreten, nee, das waren echt die Helden. Ja? Das waren die Bibelkopierer. Die haben abgeschrieben. Und Halleluja, dass es die Leute gab, die sich so Mühe gegeben haben. Hey, die waren so, dass wenn der Gottesname Jahwe kam, sind die erstmal aufgestanden, haben sich gereinigt und angebetet und sind auf die Knie gegangen und gesagt, hey, bevor ich dieses Wort schreibe, Gottes Namen, ich darf den jetzt schreiben. Wow, Gott ist groß und das verändert mein Leben. Die Masoreten, merkt ihr das? Die Masoreten. Luther ganz kurz in 20 Sekunden. Nein, er ist natürlich mein Hero, weil die Bibel in Deutsch, auch das erste Deutschbuch, womit in den Schulen lesen gelernt wurde, Gutenberg, der das dann gedruckt hat, erstmal die Vulgata in lateinischer Übersetzung und später dann die Lutherbibel in Deutsch im 16. Jahrhundert. Sensationell. Ich glaube, das Neue Testament in 4 Wochen übersetzt. Das Alte Testament ein bisschen länger gebraucht, ist auch ein bisschen mehr Material. Und es ist krass. Also es gab immer wieder diese Menschen, und hier merkst du schon, die Bibel natürlich, genauso wie Zwingli in Zürich, ja, sensationeller Film übrigens, ja, unbedingt schauen, wer es verpasst hat, lief schon vor ein paar Jahren, aber das waren Leute, Reformatoren, die gesagt haben, wir brauchen die Bibel in unserer Sprache, damit Menschen es verstehen. Und hier kommen wir jetzt in einen Bereich den musstest du nicht erklären, ist die Bibel jetzt richtig oder falsch, sondern die sagen, hey, das ist Grundlage unseres Glaubens. Hier offenbart sich Gott. Und diese ganze Geschichte bis heute, das 15., 16. Jahrhundert, das nehmen wir ernst. Und wir übersetzen es in Deutsch, ja, und in anderen Sprachen, die dann gekommen sind. Und so ist Luther natürlich auch maßgeblich einer der Helden der Geschichte. Und dafür können wir sehr, sehr dankbar sein. Dankbar aber auch für so Leute wie, und das ist so die letzte Person, die ich jetzt noch so reinschmeiße, aber ich hoffe, ich habe euer Interesse geweckt. Ihr merkt so, ihr habt vielleicht an manchen Punkten so gesagt, so, oh, da muss ich jetzt aber nochmal, wie war das jetzt nochmal genau? Macht das, okay? Meine Zeit ist gleich zu Ende, eure fängt gleich an.
wo ihr sagen könnt, oh, so, das schaue ich mir jetzt aber nochmal an. Und wie war das jetzt nochmal genau? Und dann möchte ich euch nochmal einen Hero nennen, und das ist Tischendorf. Tischendorf aus Sachsen. Kaum jemand kennt den. Der wusste, Moment, es muss ganz, ganz viele Abschriften geben vom Alten und Neuen Testament. Und wo könnte das sein? Und dann hat er so verschiedene Spuren gehabt und war unter anderem am Sinai, also Ägypten, das war so im 19. Jahrhundert. Und dann kommt es wirklich so, er kommt zu diesem Katharinenkloster, was man heute noch anschauen kann. Und dann kann man sich mit dieser Geschichte auch da auseinandersetzen. Und dann kommt Tischendorf aus Sachsen, kommt da ins Katharinenkloster. Und es war Winter, es war kalt, er war zweimal da. Und dann einmal war es, beim ersten Mal hat er nichts gefunden. Und er sagt, er ist dran geblieben, ja, wie von Gottes Geist inspiriert, macht dich weiter auf die Suche. Und dann sieht er, wie die Klostervorsteher und da waren auch Priester, Angestellte, keine Ahnung, weil es so kalt war und sie hatten kein Holz mehr, haben sie Papierbögen ins Feuer geschmissen und damit das Kloster geheizt. Und Tischendorf so, ja, was verbrennt ihr da so? Ja, das ist so einfach so Papier. Ja, kann ich mal gucken? Ja. Ende der Geschichte, er sieht, das sind Originalabschriften der Bibel. Originalabschriften. Der hat Papierbögen aus dem Feuer rausgeholt. Und das, was er begründet hat, ist der sogenannte Codex Sinaiticus. Sinaiticus wegen Sinai, und Tischendorf hat somit die älteste Überlieferung des Neuen Testamentes zum Beispiel aus dem 4. Jahrhundert rausgeholt aus dem Feuer. Die Priester hatten das zum Teil unterm Bett, hatten die ganze Papierbögen. Das wurde alles sichergestellt und dann heute ausgestellt in Museen, Codex Sinaiticus. Also das ist für Bibelübersetzung, die Bibel, die ihr lest, Hoffnung für alle, NG und so weiter, Codex Sinaiticus, das ist es. Tischendorf aus Sachsen? Yes! Mal gut, dass der dahin ist, ein zweites Mal. Und diese Teile aus dem Feuer geholt hat. Jetzt erzählt mir doch mal eins, also wieso machst du das? Weil du überzeugt bist, dass Gott groß ist und dass die Bibel Leben verändert und dass sich jeder Einsatz lohnt. Da haben wir, dass wir heute Bibel lesen können, da haben andere Menschen ihr Leben für gegeben. Das ist die ganz große Geschichte. Und jetzt will ich dich am Ende fragen, wir landen jetzt schon. Tischendorf war jetzt tatsächlich so der letzte. Ich habe eine Folie noch für euch. Schaut mal, das ist so, wenn du guckst bei den Wycliffe-Bibelübersetzern, das ist so die Bibel. In welchen Sprachen gibt es heute die Bibel? Also dann gibt es eine ganze Bibel, in so und so viele Sprachen übersetzt, Teile der Bibel, dann gibt es, also ihr seht, Tausende von Sprachen, und das ist wahrscheinlich schon wieder überholt, diese Folie, weil man ist ständig dran, weiter neue Sprachen zu entdecken und Bibel zu übersetzen, weil es wichtig ist. Man fängt übrigens immer mit dem Johannesevangelium an, weil das Griechisch des Johannesevangeliums relativ simpel ist, und so hat man als erstes immer das Johannesevangelium. Und die Botschaft, die da drin ist ja ganz einfach. Jesus ist gekommen, er wurde geboren, er ist gestorben und er ist auferstanden. Das ist die Quintessenz der Bibel. Und Jesus ist unterwegs mit seinen Jüngern auf dem Weg nach Emmaus, und die glauben nicht, dass Jesus lebt. Die glauben nicht, dass der Messias schon gekommen ist, und Jesus versteckt sich und sagt und geht mit. Was macht Jesus mit diesen Jüngern? Er hat ja keine Bibel dabei, aber so auswendig heißt es, und er ging mit ihnen durch von Mose und den Propheten und zeigte ihnen Christus, und danach brannte ihr Herz und sie glaubten. Jesus hatte noch nicht mal das Neue Testament dabei, das gab es ja noch gar nicht. Mose und die Propheten, die Tora und die Propheten, 304.805 Buchstaben und der Rest. Und er zeigte ihnen Christus. Über 300 Stellen, die prophezeien auf ihn, verheißen auf ihn. Er zeigt ihnen das, und dann haben sie etwas realisiert. Durch das Studium der Schrift. Jesus ist Realität. Der Messias ist gekommen. Und diesen Glauben haben sie nicht mehr verloren. Seht ihr, und wir sind genau in der gleichen Lage heute, dass wir immer wieder zurückkommen zur Bibel.
dass wir uns auseinandersetzen, ja, mit unterschiedlichen Theorien, mit unterschiedlichen Ansätzen, aber seht ihr, ich habe das auch gemacht diese Woche, bin wieder reingegangen und habe überlegt und weißt du, du kannst dich verlieren in so vielen Details und zum Schluss muss ich mich fragen, und das meine ich jetzt nicht einfach als platte Aussage, sondern vertraue ich Gott? Ich vertraue nicht einem Buch, sondern ich vertraue Gott, dass er dafür gesorgt hat, dass dieses Buch mir heute so überliefert ist, dass ich glauben kann, dass ich lesen kann. Und wenn ich es aufschlage und ich lese in 2 Timotheus 3, 16 und 17, dass die Heilige Schrift von Gott eingehaucht ist, Theopneustos, inspiriert, das Wort Inspiration leitet sich davon ab, dass wenn ich die Bibel aufschlage, dass ich nicht nur ein totes Buch habe, sondern dass mir der Atem Gottes hier entgegenkommt. Dass nicht ich die Bibel lese, sondern die Bibel liest mich. Dass sie scheidet meine Gedanken, meine Motivation, mein Herz und dass das lebendig ist und ewig bei all dem, ja, es gibt Schwierigkeiten, Widersprüche, komm, was ist das, Priester, Eloist, okay, ja, es gibt Fragen. Aber zum Schluss sage ich Gott, ich möchte dir vertrauen. Und weißt du, Vertrauen ist eine ganz große Sache. Vielleicht bist du heute Morgen hier und sagst immer noch, okay, das reicht mir immer noch nicht, Detlef, ich weiß nicht. Ich möchte dir nur eins sagen, weißt du, ohne Vertrauen, dass du grundsätzlich mal Gott vertraust, kommst du nicht weiter in dieser Frage. Und du vertraust in allen Bereichen deines Lebens, hast du das gewusst? Niemand von uns geht in den Migros oder in den Hieber oder in den Coop und sagt, okay, ich kaufe mir eine Flasche Wasser, aber ich bin ja nicht dumm. Na, ob da Wasser drin ist, ich weiß nicht. Niemand macht das, oder? Wann warst du das letzte Mal im Migros und hast eine Flasche aufgeschraubt, bevor du sie gekauft hast, Wasser, ja, und sagst, ich muss da erstmal probieren. Ja, könnte Wasser sein, ja, ich bin mir nicht so sicher. Ich glaube, also wenn du beobachtet wirst, das dauert nicht lange, dann kommt der Krankenwagen. Du wirst ja verrückt. Du kannst doch nicht jede Verpackung aufreißen und sagen, ja, nee, glaube ich nicht, dass das da drin ist. Und überprüfen, du wirst ja wahnsinnig. Und damit wir nicht wahnsinnig werden, vertrauen wir der Lebensmittelindustrie. Wir vertrauen Mikro. Wir vertrauen überall. Wir vertrauen, dass die Daten, die in meinem Personalausweis, in meiner ID stehen, dass die stimmen. Wir vertrauen. Du kannst gar nicht anders, als nicht zu vertrauen. Sonst wirst du verrückt. Aber jetzt kommen wir zur Bibel. Ja, und ob ich da vertrauen kann, sorry für diesen Vergleich. Aber die Frage muss ich schon stellen, dass wir da mit so einer Grundskepsis mal dran gehen oder mit so, nee, aber da habe ich erstmal ganz groß, Gott, du musst mich erstmal überzeugen, wirklich? Nach dieser riesigen Geschichte, nachdem er Männer und Frauen berufen und begabt hat, eine riesige Geschichte geschrieben hat und wir sitzen heute hier und haben diese Bibel in der Hand in 10-facher Übersetzung, nein 100-fach und können darin lesen und davon profitieren. Ich vertraue Gott und ich vertraue der Bibel. Wem vertraust du?